Der Spaßdieb! Oh, Tante Minnie, danke, dass du mit uns zum fröhlichen Freizeitpark gehst. Ja! Wir lieben die Achterbahn und das Karussell und die Leckereien am Stiel. Willkommen in unserem fröhlichen Freizeitpark. Eine Einrichtung der Freizeitparkgesellschaft. Viel Spaß! Und wir lieben Bunny, Boo und Kitty, too. Sind sie nicht süß? Herzlich willkommen, Mädels. Ich sag euch, Daisy und ich sind auch liebend gern hier. Was für ein herrlicher Tag, stimmt's, Laszlo? Heute klauen wir mal nichts. Stattdessen will ich herausfinden, warum die Leute in diesem Park so viel Spaß haben. Gewinnen macht immer Spaß. Na, dann gewinn ich mal diesen riesengroßen Panda-Bär. Sportlich und fair. Das war wohl nichts. Ich will diesen Panda gewinnen. Und die kleine Dame gewinnt. Was soll es denn sein, Bitsi? Den großen Panda-Bären, bitte. Juhu! Voll Treffe! Alle sind weg! Einen großen Panda-Bären, bitte! Ach, Masche und Pumpe, ich möchte auch so einen Panda. Buh! Was klotzt du denn so, hä? Ach, ich bin hergekommen, um rauszufinden, warum alle Leute diesen Park so toll finden. Ich glaube, sie lieben viele Dinge. Die Achterbahn. Das Kabel ist hell. Das gar nicht so gruselige Geisterhaus. Die süßen Leckereien. Und die Büchsen-Umwerfbude mit den ach so tollen Preisen. Dieser Au verspottet mich mit Dingen. Da kommt mir eine Idee für meinen größten Schurkenstreich. Oh, da hast du aber Glück. Sieht aus, als wärst du gerade mal so groß genug. Natürlich bin ich das. Lass mich durch. Lasst eure Hände und Füße während der Fahrt zu jeder Zeit im Wagen. Na dann, hier Spaß. Den wird ich haben. Haha! Festhalten, Laszlo. Dieser Wagen wird gleich die Schienen verlassen. Gute Show. Jetzt kannst du die Achterbahn mal von hinten sehen. Ha, jetzt kontrolliere ich diesen Wagen. Zeit für ein paar Zwischenstationen. Erster Halt, das Karussell. Ich hab nur hier, was muss man bei euch nehmen. Ich hab meine Tanzen gewonnen. Ich hab keine Ans noite. Oh, ich hab keine Tatschen. Ich hab keine Tatschen gewonnen. Ha, ha, ha! Schönes Spukhaus. Was, Laszlo? Mal sehen, wie spaßig das ist, wenn nichts mehr darin spukt. Oh, ich habe meine Tatsche verneuert. Ha, ha, ha! Ja! Garrett, ich hätte gern einmal Zuckerwatte, bitte. Ha, ha, ha! Wow, Moment mal. Ist da gerade ein Geist in einem Achterbahnwagen vorbeigefahren? Wer immer das war, er hat meine ganzen Zuckerwatte-Zutaten geklaut. Und die Zutaten für meine Cookies sind auch nicht mehr da. Na, so war's auch. Alles, was ich habe, ist nur noch ein klebriger Stiel am Stiel. Stehen bleiben! Holger, holger, stehen bleiben! Tja, ihr habt beide gewonnen. Ha, ha, ha! Schnämpfer und schleifen. Was war denn das? Unsere Preise. Sie sind weg. Hallo! Willkommen im fröhlichen Freitag. Wir machen eine kleine Fahrt. Wir haben es geschafft, Laszlo. Wir haben alles, was den Leuten hier Spaß macht, eingesackt. Ah, ha, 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 ha! Stimm sofort zurück! Wer war der kleine, maskierte Mann? Der Typ haut ab. Mit allen Sachen. Oh nein! Das war's mit unserem Spaß. Das ist Sheriff Mongoose. Selbst Sheriff Mongoose konnte den Dieb nicht davon abhalten, alles zu stibitzen. Tja, dann müssen wir den Park wohl schließen. Der fröhliche Freizeitpark muss schließen. Der Park schließt, bricht mir das her. Wir werden nie wieder Spaß haben. Lass den Kopf nicht hängen, Leute. Der Dieb hat uns zwar eine Menge Sachen weggenommen, tja, aber uns hat er nicht. Wenn wir zusammenarbeiten, bleibt der Park offen und wir können immer noch Spaß haben. Na, wer ist dabei? Oh, das gefällt mir. Wir haben Flitzer, die können die Wagen für die Achterbahn sein. Gegrillte Balloni-Sandwiches am Stiel sind vielleicht verrückt genug. Auch eklig. Aber ich will eins. Oh, Junge. Na dann, helfen wir alle im Freizeitpark eine glückliche Zeit zu haben. Ja, wir bauen einen Freizeitpark für alle und wir arbeiten zusammen. Wir alle zusammen. Die Spiele und die Fahrgeschäfte sind super und wir haben Spaß hier zusammen. Wir spielen zusammen. Jeder tut, was er kann. Ihr ist wieder mal dran. Wir finden einen Weg. Wir zusammen schaffen wir das. Ja, das ist für jeden was. Wir finden einen Weg. Ja, wir bauen einen Freizeitpark und alle hier halten super zusammen. Wir halten zusammen. Hey, wir bauen einen Freizeitpark und jeder wird gerne herkommen. Wer gerne herkommen in unseren Freizeitpark. Howdy, ich bin Sheriff Mungus. Willkommen im fröhlichen Freizeitpark. Juhu! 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 Der Hammer! Ich hab's getan. Ich hab die ganzen fröhlichen Sachen für mich allein. Und jetzt werde ich Spaß haben und mich freuen und lachen. Und zwar ganz allein, während die anderen traurig und betrübt sind. Oh, suppi, suppi. Ich fang mal an mit diesem Zuckerwatteartigen, klebrigen Ding hier. Wie nennt man das gleich noch, Laszlo? Laszlo? Hallo, Laszlo. Ich hab gesagt, jetzt wird nicht geschlafen. Es wird Zeit, sich zu amüsieren. Laszlo? Ja, mein Freund. Du bist fantastisch. Ich hab keine Ahnung, was das soll. Was habt ihr mit meinem Laszlo gemacht? Laszlo, wo steckst du? Komm raus, komm raus, wo immer du bist. Wo? Wo kann er nur sein? Mein Laszlo. Ich kann ihn nirgends finden. Nichts von diesen Spaßsachen wird mir Spaß machen ohne meinen lieben, pelzigen Freund. Oh! Wowzer, unglaublich. Micky und seine Freunde haben den Tag gerettet hier im fröhlichen Freizeitpark. Ja, so ist es, Willi. Wer immer unsere Sachen genommen hat, er hat uns nicht den Spaß nehmen können. Wir haben alle zusammen das Beste daraus gemacht und das macht Riesenspaß. Der fröhliche Freizeitpark ist immer noch die Nummer 1. Ach, bei allen Schurkentaten, sie haben immer noch Spaß. Kann dieser Tag doch schlimmer werden? Momentchen mal. Laszlo, da bist du ja. Gestrandet auf einem Dach. Halt durch! Daddy kommt, um dich zu retten! Jihihah! Tanzt, bis eure Füße qualmen. Oh Mann, der dreist! Hallo, willkommen im fröhlichen Freizeitpark-Partner. Park das Fahrzeug auf dem Parkplatz. Jihihah! Ach, halt doch die Klappe! Ich bin hier wegen meines lieben Kätzchens. Laszlo! Ach, da bist du ja endlich wieder vereint. Ohne dich war ich so allein. All diese gestohlenen Spaßsachen haben gar keinen Spaß gemacht. Gestohlenen Spaßsachen? Ja, genau, ich hab alles bestohlen. Aber ich hab gemerkt, dass das alles nur Dinge sind. Und was den größten Spaß im Freizeitpark macht, ist diese Dinge mit anderem zu teilen. Ich bitte euch alle um Verzeihung. Schön, dass du vorbeigekommen bist, Commander Greis. Ich versteh diesen Burschen einfach nicht. Er ist ein super Schurke und dann ist er wieder super nett. Mein Kopf dreht sich. Apropos drehen. Willst du mit Laszlo nicht eine kleine Runde im Park drehen? Wollen wir? Ja, wir bauen einen Freizeitpark für alle und wir arbeiten zusammen. Wir alle zusammen. Die Spiele und die Fahrgeschäfte sind super und wir haben Spaß hier zusammen. Wir spielen zusammen. Jeder tut, was er kann. Hier ist jeder mal dran. Wir finden einen Weg. Hey, wir bauen eine Freizeitpark und jeder wird gerne herkommen. Jeder wird gerne kommen in unseren Freizeitpark!